Also Freunde, heute würden wir einfach eigentlich über uns sprechen. Gerade eigentlich gestern habe ich eine Nachricht bekommen von der Schule meiner Kinder. Und sie haben einfach geschrieben, ab morgen sind die Schule offline. Mein Gott, ich habe Angst. Und dann meine Frau und ich haben ja mehrmals darüber diskutiert, sollten wir die Kinder zur Schule schicken? Und dann habe ich auch noch eine Nachricht bekommen, also meine Tochter kann auch online. Also da gibt es die Möglichkeit, also das Kind kann online oder offline lernen. Aber bei meinem Sohn, da gibt es nur eine Möglichkeit, offline. Wir wollen nicht, dass das Kind zur Schule geht. Jetzt, mindestens noch 2 Monate sollte man warten. Wir sind nicht sicher, wie es weiterläuft. Also deshalb habe ich dann das als Thema genommen. Ist das die richtige Zeit, dass die Kinder, 6-jährige Kinder zur Schule gehen dürfen, oder? Also wir können heute über uns ein bisschen, was ist die Situation bei Ihnen? Ist Corona also schon weg oder sind wir ein bisschen erleichtert? Was ist die Situation bei Ihnen? Bitte stellen Sie sich ein bisschen vor und dann können Sie das vielleicht einfach mit uns teilen. Das wäre sehr nett von Ihnen. Wer will bitte beginnen? Kann ich so? Ja, gerne, bitte. Guten Tag alle. Heutiges Thema ist Grundschule wieder geöffnet. Ende der dritten Corona-Welle. Ja, das ist richtig Nachricht, aber Coronavirus-Angst ist immer noch da. Nach Wissenschaftlern die dritte Welle wird meistens Kinder schaden. Und wenn das Bericht richtig oder was wahr ist, schützen und sparen wir unsere Kinder. Wenn wir die Coronavirus-Booster sehen, merken wir, die Corona-Graph steigen März. Ab März bis August, die Coronavirus-Patienten sind am höchsten. Nach meiner Meinung, es ist gefährlich für Kinder, in Schule von Studien zu schenken. Kinder sind unschuldig und sie können nicht die alle Regeln von Corona folgen. Soweit ich weiß, in Corona-Zeit, Online-Studium ist besser als Offline-Studium. Ich glaube auch, dass Kindererziehung sterben ist, aber Leben ist mehr wichtiger als Erziehung. Das ist alles für mich. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen lieben Dank, dass du auch meine Meinung teilst. Also wir denken gleich. Ja, die Kinder gingen nicht lange zur Schule und dann haben wir jetzt also nur online gelernt. Und ich habe auch einige Nachrichten von Maharashtra und Südindien gehört. Das heißt, Corona ist immer noch da und das ist vielleicht noch gefährlicher dieses Mal. Wir sind, wir haben das Gefahr, also immer noch. Nicht weg. Bitte schon, ja gerne. Ja, hallo Leute, guten Tag alle zusammen. Unser heutiges Thema ist Grundschule wieder geöffnet. Das bedeutet Elementary School open again or not. Und auch am Ende der dritten Corona-Welle. Ja, nach mir ist das sehr seriöses Thema. Ja, im heutigen Szenario ist es auch ein großes Problem für die Regierung, dass wir Grundschule wieder geöffnet sollen oder nein. So ja, da wir alles wissen, dass wie die Corona-Krise eine sehr große Rolle in unserer Welt spielt. Zum Beispiel in der Wirtschaft, vielleicht dem Bildungssystem und auch unserem Leben und so weiter und viele mehr. Irgendwo oder andere wissen wir alle, dass die
erste Corona-Welle und die letzte Corona-Welle sehr gefährlich für die allen Menschenleben war. Und irgendwo war wir alle betroffen. Soweit ich weiß, dass die letzte Welle hauptsächlich für junge Menschen betroffen war. Ja. Aber die Regierung oder Experten können wir sagen, dass WHO, World Health Organization, das bedeutet, hat angemeldet, dass der dritten Corona-Welle für nur kleine Kinder sind. Und auch das ist sehr gefährlich als zweite Corona-Welle. Und also, wenn man über die diese Coronavirus-Welle kennenlernen will, gibt es einige offizielle Daten über die WHO-Website. Vielleicht man sehen auf und so weiter auf. Und meine Meinung ist, dass Leben ist sehr entscheidend als Schule oder Grundschule oder Bildungssystem. Ja. Während der dritten Corona-Welle ist das nicht sehr gute Entscheidung für alles. Ja. Und sondern am Ende wir werden über Grundschule wieder öffnen. Ja, das ist alles bei mir, Sir. Vielen lieben Dank. Bitte schon. Ja, natürlich. Mindestens die Grundschüler. Sie sind zu klein, viel zu klein. Wir Erwachsene können auch nicht eigentlich richtig auf alles aufpassen. Ich sehe jeden Tag, wenn ich eigentlich auf dem Markt bin, dann denke ich, niemand hat Maske und sie folgen keine Regel. Und wenn sie nur die Maske haben, dann denken sie, bin ich okay, bin ich verrückt, niemand trägt Maske, warum trage ich? Man hat das Gefühl, die Menschen sind, sie sind vielleicht nicht verrückt, vielleicht ich bin, aber sie haben keine Angst. Obwohl immer noch wir in Corona-Welt wohnen, wie können wir das von Kindern erwarten? Das ist wirklich zu früh, meiner Meinung nach auch. Okay, Amitabh. Ja, Bitte. guten Tag an alle. Ich muss sagen, dass wir erfahren jeden Tag heute ca. 30.000 Corona-Fälle. Es ist nicht wenig Fälle, es ist wie gleich wie im letzten Jahr an dieser Zeit war. Bevor wir Schule für Kinder wieder öffnen, müssen die Schulführer erinnern, dass im März Monat die Corona-Fälle war weniger als 10.000. Aber und alle haben gedacht, dass Corona ist fast weg. Aber die Situation innerhalb einem Monat hat ganz verändert und von 10.000 Fälle jeden Tag bis mehr als 400.000 Fälle. Und die Situation war so traurig und gefährlich, dass fast wir alle haben unsere Bekannten verloren. Und wir müssen nicht, das war so schlecht und schwierige Zeit, dass wir müssen nicht das wieder erinnern. Und jetzt gibt es so viele Impfungen für Erwachsene, aber wir müssen das verstehen, dass bis jetzt auch haben wir keine Impfung für Kinder. Und was wir schon gesagt haben, dass Kinder sind unschuldig. Sie sind so unschuldig, dass es ist sehr schwierig ihnen zu sagen, was sind eigentlich Corona-Regeln und sie müssen immer das beobachten. Wenn Kinder zusammen miteinander kommen, sie spielen, streiten, Spaß haben miteinander, im gemeinsamen Platz in Schule wie Garten oder Grund oder Wasserquelle, Toilette und so weiter. Und es ist sehr schwierig. Sie
spülen miteinander, spüren Wasser aneinander und jeder Kind kommt aus anderer Umgebung. So, wenn ein Kind durch Virus beeinflusst ist, es ist sehr schwierig, die anderen Kinder zu schulden. Und ich glaube, dass wenn wir diese Städte nehmen, wir selbst einladen die dritte Welle. Jetzt die Gefahr ist nicht weit weg, sondern wir wohnen jetzt auch unter Gefahr von dritter Welle. Ein Jahr mehr ist wichtig, dass wir die Kinder nicht nach Schule schicken, weil Schule muss auch eine Quelle von die dritter Welle sein. Und die Schulführer bedanken die Regierung, Schule zu öffnen, weil sie auch eine starke Lobby heutzutage ist. Sie geben Geld zu Politikern für Wahl und Election Funding. Und deshalb beeinflussen sie ihre Wünsche zu fühlen. Amitabh, wie ist die Situation bei Ihnen in Madhya Pradesh? Indore? Situation haben wir eigentlich Nachricht gelesen, dass die Schule weiter öffnet. Ich war sehr dagegen. Und dann eine Nachricht wiederkommen, dass nicht mit ganzer Kapazität, sondern 50% Kapazität. Und auch, dass es ist an der Eltern, von den Eltern abhängig, entweder sie müssen die Kinder an Schule schicken oder nicht. Aber es ist nur für manche Klasse. Manche Klasse ist es, die Kinder müssen Schule gehen, aber die Schulführer müssen denken, dass die Schüler unter Gefahr bringen. Ja. Okay, alles klar. Okay, Freunde, wir sind hier von ganz Indien. Sie können auch die Situation bei Ihnen. Wie ist es jetzt? Also, sind die Schulen schon geöffnet oder erwarten Sie in kommenden Zeit? Also, wir haben in einem Monat Diwali und dann, das ist eigentlich ganze, also Festzeit. Da kommen alle auf die Straßen und dann wird das vielleicht problematisch. Sie hätten noch mindestens 2 Monate oder einen Monat warten können. Das wäre besser gewesen. Ja, ein nach dem anderen. Wie ist die Situation bei Ihnen? Wie läuft es? Das Leben jetzt sieht ja wieder normal aus. Das weiß ich auch. Ich habe das in Nachrichten angeschaut und dann die Märkte sind wieder geöffnet. Und dann, warum nicht die Schule? Denkt man. Es gibt, wenn wir diese Corona-Fälle zählen, dann klingt es auch, ja, es erscheint, jetzt ist alles unter Kontrolle. Aber die kommenden 2 Monate sind auch sehr, sehr riskant. Ja, Rashmi, bitte schon. Guten Tag alle. Wir haben viele Nachrichten gehört, dass Regionen wie Haryana, Uttar Pradesh, Telangana, Andhra Pradesh und Bihar haben ihre Grundschule schon geöffnet. Und aber die Unterricht in meisten Schulen wird vor Mittagsessen geschlossen, weil die Ansteckungsmöglichkeit in der Mittagessenzeit ist sehr hoch. Sie arbeiten in 2 Arbeitsschichten und ein Student kann nur 3 Mal pro Woche in die Schule gehen. Sie müssen Abstand halten und Handreiniger benutzen. Online-Unterricht ist auch optional. Impfungen für die Lehrer und andere Arbeiter in der Schule ist notwendig. Sammeln für das Morgensgebet ist verboten. Sport, Sitzung, Verteilung des Mittagessens sind verboten auch. Und Erlaubnis von Eltern ist sehr wichtig. Und der
finde, ja, es gibt viele Protokolle, aber ich finde, das ist keine gute Idee. Kinder verstehen nicht und sie halten Abstand nicht. Sie können nicht. Und sie tragen ihre Maske nicht in der richtigen Weise. Und ich finde, dass es ist nicht so wichtig für die Grundschule zu öffnen. Ja, wir müssen für die Studenten von 10. Klasse und 12. Klasse die Recherche, die Forscher in die Universitäten denken, aber für Grundschule, ich finde, es ist nicht so wichtig. Und meisten von Eltern machen jetzt Homeoffice. Sie können sich an ihre Kinder kümmern. Deshalb müssen sie nicht ihre Kinder zur Schule schicken. Und die Fächer von den Grundschule-Schülern sind nicht so technisch. Und sie brauchen auch keine praktische Laboratorie. Deshalb können sie es online studieren. Die Eltern haben ein Problem, dass sie müssen mit ihren Kindern während der Unterricht sitzen, während der ganzen Unterricht. Aber ich finde, dass wenn sie ihre Kinder zur Schule schicken, dann müssen sie selbst nach der Schule fahren oder sie schicken sie in eine geteilte Verkehrsmittel und das ist auch sehr gefährlich. Wenn die Kinder in der Schule Abstand halten, aber in der Verkehrsmittel nicht halten, dann macht es keinen Sinn. Deshalb ist es okay, wenn sie ein paar Stunden mit ihren Kindern sitzen müssen oder sie können ihren Kindern es beibringen, wie man digitale Geräte funktioniert. Und heute sind die Kinder sehr intelligent und sie handeln die elektronischen Geräte besser als die Eltern. Und deshalb finde ich, dass sie es schnell lernen können. Natürlich bei Offline-Schule lernt man mehr als die Fächer. Man lernt Benehmen, soziales Leben, mit Menschen wohnen und sie haben auch Spaß in der Freizeit und es macht viele Erinnerungen. Aber man verliert es in die Offline-Schule. Ich stimme es. Aber es ist nicht eine schlechte Idee. Man hat auch ein paar Möglichkeiten in die Online-Schule und man verbringt mehr Zeit mit der Familie und Erinnerungen macht man immer. Ein bisschen anders in diesem Fall, aber ja, es gibt Erinnerungen. Und jetzt spreche ich über die dritte Welle. Ich finde, dass es für die verschiedenen Länder, verschiedene Regionen gibt es verschiedene Wellen. Zum Beispiel in Delhi haben schon die dritte Welle oder die vierte Welle schon geschlossen. Es ist schon gekommen und ist jetzt vorbei. Und jetzt gibt es Durga Puja, Diwali und Chhath. Und deshalb gibt es ein Problem, dass es mehr Fälle geben kann. Jetzt die Schule zu öffnen ist keine gute Idee. Und unsere Impfungen arbeiten nicht so gut gegen die neue Variante, finde ich. Die Recherche haben gesagt, dass die Impfungen, die wir genommen haben, schützt uns von der alten Variante. Aber für die neue Variante hilft es nicht zu viel. Und jetzt die Regierung sagt, dass Prüfungen für die 10. und 12. Klasse und 9. und 11. Klasse sind sehr wichtig. Aber wenn ein Student bei Lernen angestellt wird, wie kann er die Prüfung schreiben? Dann verliert er mehr als was er in die Online-Klasse lernt. Und jetzt spreche ich über die Situation in meinem Stadt. Jetzt wohne ich in Westbengalen und hier gibt es ein viel. Wir hören nicht. Okay, jetzt hören wir nicht. Ja, auch die Mutter
Uttar Pradesh werden die Kinder von einer ungenannten Fieber abgestellt. Und hier gibt es viele Fälle. In meinem Nebenkrankenhaus gibt es rund 100 Kinder, die von diesem Fieber angesteckt geworden sind. Und das finde ich sehr problematisch, wenn wir die Kinder zur Schule schicken wollen, weil diese Kinder auch interagieren mit diese anderen Kinder. Und wir wissen nicht, in der Haus von wem eine Patient gibt, eine kranke Person gibt, deshalb ist es sehr gefährlich. Ich mache jetzt Schluss. Ich sage am Ende, dass ich bin nicht für diese Entscheidung. Dankeschön. Klar, vielen lieben Dank. Also wir können eigentlich nicht sehen, aber es ist so lächerlich, so problematische Situation war es hier. Die Millionen, also nicht Millionen, fast alle waren betroffen. So viele Bekannten, Verwandten haben wir verloren und das tat so intensiv, enorm weh, dass waren wir auch nicht sicher, ob wir auch also weiter leben werden oder nicht. Und in einem Jahr haben wir alles vergessen. Das ist wirklich so schrecklich. Und Sie können nicht sehen, was passieren könnte mit kleinen Kindern. Die Experten warnen, aber wir hören nicht. Wir hören, wie also Amitabh schon gesagt hat, wir hören, wenn jemand vielleicht diese Schulleiter was also machen. Sie sagen, dass wir verdienen nicht Geld, also nicht genug. Und dann sollte das geöffnet werden und dann öffnen sie die Schule. Das ist eigentlich, also man kann das nicht verstehen. Es ist problematisch. Es ist doch unterwegs. In Maharashtra, ich habe heute noch die Nachricht gehört, die Situation ist nicht also unter Kontrolle. Und wir sind alle voneinander, miteinander so gut verbunden, dass sie verbreiten dann so schnell, wenn das also nicht unter Kontrolle ist. Okay, Shangita und Khushi und dann Ragini. Bitte schon, wie ist die Situation bei Ihnen? Und Sie können auch sich vorstellen, es wäre auch noch toll. Bitte. Guten Tag allerseits. Das heutige Thema Ende der dritten Corona-Welle. Ich denke, wir können nicht sicher sein. Es gibt nicht genug Beweis, um zu zeigen, dass diese dritte Corona-Welle tatsächlich beendet ist. Es gibt immer nur Fälle in Indien, den USA und vielen anderen Ländern. Wissenschaftler zufolge haben wir aufgrund der großen Varianten nicht genügend Informationen darüber, wie sich die Pandemie zeigen kann. Und in Bezug auf die Eröffnung der Grundschulen haben viele Studien eindeutig festgestellt, dass Kinder bereits ein ähnliches Risiko haben. Sie sagen, dass Kinder von Natur aus vor schwerem Covid-19 geschützt sind. Das Coronavirus dringt durch Nase und Mund in den männlichen Körper ein und wandert dann in die Lunge und eine mittelschwer bis schwer Erkrankung zu entwickeln. Kinder infizieren sich zwar, aber sie haben nicht ausreichend entwickelt Rezeptoren in ihrer Lunge, die das Virus braucht, um den Körper einzudringen.
Kindern und eine Persona zu machen krank. Das ist ein Grund, warum sich Kinder anstecken, aber keine Symptome entwickeln oder krank werden. Ein gesundes Kind hat ein sehr geringes Risiko, dass nach Altersgruppe 100 bis 8000 Mal niedriger liegt als bei Erwachsenen. Es basiert auf diesen Beweisen, dass UNICEF und die UNESCO in einiger gemeinsamen Erklärungen im Juli erklärt haben, dass Schulen wegen Pandemie bedingt Einschränkungen als letzte geschlossen und als erste geöffnet werden sollten. Schließlich habe ich persönlich das Gefühl, dass die Öffnung von Schulen nicht bedeutet, dass die Pandemie vorbei ist. Jeder muss die gleichen Regeln oder Einschränkungen befolgen, die ich fühle, bis es wirklich vorbei ist. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte schon. Vielen lieben Dank. Ja, Sie haben also auch gezeigt, was eigentlich die Situation ist. Und gerade habe ich jetzt gecheckt, in Kerala, so viele Menschen sind betroffen. Jetzt, mein Gott, aktiv. Das kann ich mir nicht glauben. Mein Gott, das ist zu viel. Und dann sprechen wir über das Thema. Das ist, also, das sagt alles eigentlich. Alles. Okay, next. Khushi. Ja. Bitte. Guten Tag alle zusammen. Fast alle Eltern haben gewartet, wann die Schule wieder öffnen werden, sodass die Studenten die Schule regelmäßig besuchen können. Jetzt ist die Zeit. Heutzutage bemerken wir, dass die Fälle von Corona minimiert haben. Darum die Schule und einige Universitäten haben geöffnet. Ich denke, die Kinder sollten Schule besuchen, aber sie müssten ihre Masken um jeden Preis tragen und sollten immer Handdesinfektion mit ihnen haben, damit sie sich vor Corona schützen können. Es gibt einige Vorteile. Die Kinder langweilen sich nicht, wenn sie zur Schule gehen. Die Eltern können sich besser auf ihre Arbeit konzentrieren. Sie werden ihre Zeit nicht mehr verschwenden, weil sie sich mit ihrem Studium beschäftigen werden. Die Nachteile ist, in der Schule gibt es so viele Studenten, darum die Kinder wegen Corona nicht so sicher in der Schule sind. In einfachen Worten können wir sagen, dass diese Entscheidung ein bisschen riskant ist. Meiner Meinung nach sollten die Kinder die Grundschule besuchen, aber auch mehr bewusst sein. Bei Problemen könnten die Kinder sich an die Lehrpersonen in die Schule wenden. Ich denke, wir sollen gegen Corona kämpfen, sodass wir unser Leben einfach und ohne Sorgen verleben können. Vielen Dank. Bitte schon. Ja, die Eltern warten schon seit ewig, dass die Schüler zur Schule gehen. Aber sie wollen auch die Schüler lebendig sehen. Ja, Ragini, bitte. Und dann Mike. Hallo alle zusammen. Heutiges Thema ist Grundschule wieder geöffnet hinter der dritten Corona-Welle. Das ist ein bisschen zu laut. Ja. Ja, Sir. Okay, bitte. Und viele starten öffnen die Schulen wieder. Und Leute Gesundheitsexperten waren die Gesundheitsexperten alle von der dritten Welle waren, haben hingegen mehr Bundesstaaten des Landes die Schule deutlich für Kinder geöffnet. Unwissenschaftliche Erkenntnisse über die
Öffnung von Schulen inmitten der Covid-19-Pandemie vermitteln lassen und bis Ende Juli hatten mehr als 175 Länder Schulen geöffnet und täglich sind die Schulen geöffnet, obwohl Kinder unter 12 Jahren in keinem Land Covid-19-Impfstoffe erhalten. Im Gegenteil, viele in Indien argumentieren, dass Kinder erst nach Abschluss der Impfung in Schulen geschickt werden können. Das ist wissenschaftlich nicht valide. Und globale Experten haben gesagt, dass Impfungen keine Verletzungen für die Erfüllung von Schulen sind. Und meiner Meinung nach, Schule sollte in dieser Pandemie ohne Impfstoffe nicht öffnen. Das ist nicht gut für gesund. Und das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Bitte schön. Danke für Ihre Meinung. Und ja, jetzt ist Mayank da. Und dann vielleicht Shubham. Okay, Mayank, du bist dran. Hallo, guten Tag zusammen. Heutiges Thema ist Grundschule wieder geöffnet. Ende der Digital Corona-Welle. Die Bildung von Kindern ist von deren Auswirkungen von Corona betroffen. Aber jetzt Corona vorbei und Grundschulen wieder geöffnet. Die geistige und körperliche Entwicklung von Kindern ist durch Corona zurückgegangen. Und jetzt ist der Corona-Fall fast vorbei. Aha, okay, du sagst das. Es ist fast vorbei und dann, okay. Ja, next. Klar, also wir alle haben unterschiedliche Meinungen und vielleicht sind auch einige dafür. Das ist kein Problem. Hier haben wir unsere Freiheit, natürlich. Ja, wer ist jetzt dran, bitte? Shubham, bist du da? Wie ist eigentlich der Fall bei Ihnen? In Maharashtra? Okay. In Maharashtra, die Fälle sind jetzt ein bisschen reduziert wie früher. Und ich habe die ganzen Meinungen von anderen gehört. Aber ganz im Gegenteil möchte ich sagen, dass ab jetzt die Kinder oder Schüler in die Schule gehen werden. Es gibt zahlreiche Gründe dafür. Kinder sollen zur Schule gehen. Sollen in die Schule gehen. Für andere ist es fraglich, aber ich denke, jetzt nicht ganz wahr. Und die Kinder haben auch genug Ferien oder in dieser Pandemie-Zeit zu viele Genossen frei bekommen und zu viele Sachen ausprobiert haben. Bei uns in Maharashtra wurde uns gesagt, dass ab 4. Oktober sollen die Kinder oder dürfen die Schüler in die Schule gehen können. Und jetzt bedeutet die Kinder auch, Schüler auch, die alle sind gewöhnlich an die Maßnahmen des Coronavirus. Und jetzt sind wir nasevoll von diesen allen Sachen, das Maß und die alle Maßnahmen und Coronavirus, immer solche Nachrichten über Corona. Das ist genug. Solche Sachen haben uns zu viele genannt. Ich denke, dass jetzt ist die Zeit
zu dieser Zeit gekommen und wir müssen aus unseren Sicherheitszonen herauswagen und lassen die Kinder oder Schüler in die Schule gehen. Und alle Fächer können auch nicht online unterrichtet werden. Kinder haben so leicht sozusagen genommen, jetzt sie legen keinen Wert auf ihre Lehrerinnen oder Schule oder die andere akademische Sache. Jetzt sie wollen nur spielen und in der Zukunft, in der kommenden Zukunft wollen sie auch keine Schule haben oder sie haben das alles vergessen und die Wert auf die Schule verloren. Und ich habe auch eine andere Meinung, dass aufgrund der Sicherheit bleiben nur zu Hause, denke ich gar nicht. Zusätzlich Kinder mögen es auch nicht. Ich habe auch gesehen, während dieser Pandemiezeit werden die Kinder oder wurden die Kinder Schüler so bedenken, sie denken und Schüler. Ich habe auch gesehen, die kleinen Kinder oder Schüler haben auch die graue Haare bekommen. So bedenklich haben. Und seit 2 oder mindestens 1,5 Jahre waren oder sind die Schule abgeschlossen worden. Jetzt sind wir nicht bereit dafür, dann in der kommenden Zukunft passiert es auch nicht. So, jetzt ist die Zeit, wir müssen irgendeinen Schritt nehmen, um gegen Corona kämpfen. Und obwohl die dritte Welle unterwegs ist, muss man damit die anderen Wege finden, aber die Schule ist keine Ausnahme. Aber Schule ist nicht okay dafür. Die Kinder wollen in die Schule. Wir haben von in meinem Interview lernen, Schüler dort, die Schüler haben wirklich Wichtigkeit der Schule vergessen. So jetzt die Schüler sollen in die Schule gehen. Alles klar. Vielen lieben Dank. Also die Schulen haben auch, Schulleiter haben Nase voll. Die Kinder haben fast alles vergessen. Und sie sind auch daran nicht gewöhnlich. Und wenn noch ein bisschen Zeit wir so auf Corona, also das geht nicht eigentlich. Immer noch warten. Ja, nach Shubham, das geht nicht mehr. Jetzt müssen oder sollten sie zur Schule gehen. Okay, next. Amitabh? Okay, Priya, vielleicht? Ich muss nur sagen, dass wir haben so viel Lärm in der Schule gehört. Fast alle sind der Meinung, dass die Schule nicht geöffnet werden. Nur Shubham hat Nein, also einige sind noch da. Das ist vielleicht die Gründe, dass da gibt so viel Lärm und stört Shubham. So deshalb ist dafür. Also meinen Sie, dass Shubham eine Schule leitet? Was haben Sie gesagt? Nein, ich muss sagen, dass Shubham ist dafür, dass die Schule müssen wieder eröffnen. Und wenn Shubham spricht, da gibt es so viel Lärm, als gesagt, dass Lärm von den Schulkindern, die vielleicht in der Nähe von ihm spielen. So, ich mache nur Witz, dass vielleicht nur ist es ein... Nein, aber genau, aber was er gesagt hat, ist auch logisch, ne? Ja, ich stimme, aber meine Meinung nur ist, dass fast alles ist, er ist recht, aber wir können nicht das Leben unserer Kinder unter Gefahr bringen. Wir haben fast absichtlich können wir nicht. Zeit verbracht. So, wir können auch manche mehr Monate ohne Schule unsere Kinder im Haus
helfen, zu lernen und dann können wir weiter sehen, wenn die Corona niedrig oder häufig ist. Okay. Also Sie meinen, die Schulen laufen nicht weg. Sie bleiben da. Noch einige Monate können wir warten. Ja, Ja. vielleicht. Sie, Ja. okay. Ich wollte sagen, dass Bitte ich schon. war auch dafür, dass die Schüler in die Schule gehen sollten. Okay. Hast du Kinder? Nein, Okay, noch nicht. Aber du hast das Gefühl. Klar. Okay. Ja, warum nicht? Wir können dagegen dafür sagen, wenn es uns, aber die Schule laufen von uns nicht weg. Sie bleiben da, auch nach 2 Monaten oder so. Ja. Nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Interessant zu hören, dass wir dafür sind und dann ist das auch logisch. Und Sir, in Maharashtra ab 22. Oktober Kino ist auch geöffnet und das ist gefahrlos. ja, natürlich, die Menschen wollen auch dann richtig, also zusammen Filme sehen, tanzen, ja, Unterhaltung ist auch wichtig. Aber Maharashtra ist meiner Meinung nach gar nicht also bereit dafür. Mindestens Südindien, da gibt es die Fälle noch mehr. Aber wir sind so gut miteinander verbunden, wenn also irgendwo Corona explodiert ist, dann kommt das, also wird das sehr schnell in ganz Indien verbreitet. So, also muss die Regierung vielleicht das auch im Kopf haben. Deshalb will Schaffler ist sagen, dass Britain werden in nächstes Jahr bis März. Okay, vielleicht müssen wir auch nicht so viel warten. Wenn es so bleibt, dann ja. Ja, schade. Aber wer ist jetzt dran? Zid aus Delhi ist auch da. Ja, Zid. Ja, guten Tag alle. Ich heiße Jeet und heutiges Thema ist sehr wichtig und ich muss hier sagen, das ist wichtig, die dritte Welle von Corona zu Ende. Zum Glück ist die Situation nicht so schlecht, aber so viele Dinge müssen wir wieder machen, die wir nicht vermeiden, zum Beispiel Schule. Für besser Mann und Leben zu bekommen, die Kinder müssen zur Schule zurückgehen. Wir alle immer erinnern uns an, Mask zu tragen und das ist sehr wichtig. Ja, das ist alles von mir. Alles klar. Also wir machen so viel und dann warum nicht nur Schule? Okay, alles ist wieder da im Spiel. Warum nicht Schule? Okay, klar. Die Schule könnte man auch. Okay. Ja, noch jemand? Bei uns, also ist das jetzt momentan die Regel, dass wenn die Schüler zur Schule gehen, also die Eltern eigentlich die Kinder zur Schule schicken wollen, ist das okay. Aber das in der Realität ist das eigentlich nicht so. Wenn eine Schule geöffnet ist, dann die Online-Schüler haben keine Chance. Sie müssen auch kommen. Die Schulleiter können das nicht eigentlich zweimal machen. Einmal für also Online-Schüler und einmal für Offline. Wenn die Schüler einmal offline sind, dann sind sie nur offline. Das ist nur in Papier. Also, das ist nur auf Papier, dass okay, online und auch offline beide gehen Hand in Hand. Das ist eigentlich in der Realität nicht möglich. Also, für die meisten garantiert nicht möglich. Also, wir haben eigentlich keine Erlaubnis, also als Eltern, das war keine Chance. Wir haben einfach eine Nachricht bekommen, ja, ab morgen kein Offline-Unterricht. Dann, was machen wir? Vielleicht warten wir für einige Zeit, vielleicht bis Diwali, wenn es möglich wäre, und dann gehen die Kinder natürlich. Sie machen auch mit. Ja, aber bis dann wollen wir gerne warten.
Sehen wir mal, was kommt, dann muss man auch eigentlich mitspielen. Okay, wir haben Otsma. Herzlich willkommen. Ich kann das auch nicht richtig aussprechen, aber herzlich willkommen. Sie sind heute neu. Würden Sie sich bitte vorstellen? Ja, hallo. Hallo Otsma. Guten Tag. Bitte sagen Sie Bescheid. Hallo? Ich bin mir nicht sicher, ob Sie hier für Deutsch sind, dann muss ich Sie weglassen. Vielleicht. Tut mir leid. Chinmabu. Aha, sind Sie irgendwo in Afrika? Hallo? Hallo? Oh, tut mir leid, wenn Sie nicht sagen, dann müssen Sie weg. Kein Problem. Ja, nächste Person bitte. Wer ist dran? Würde jemand noch dazu sagen oder haben wir genug gesprochen? Die Kinder sind eigentlich zu klein. Sie haben gar keine Ahnung, wie es funktioniert. Die Kinder vielleicht ab der 9. Klasse wäre das okay, aber die immer noch in der 1. Klasse sind, in der 2. Klasse, also die Grundschüler, sie können darauf gar nicht achten. Sie müssen immer noch vielleicht zu Hause bleiben und nur online, meiner Meinung nach bis Diwali, mindestens bis Diwali. Ja. Ja, also, Otsioma, stell dich bitte vor. Okay, Freunde, ich denke, wir haben schon genug geredet. Aishwarya? Ja, hallo, guten Tag. Ja, guten Tag. Heute ist mein erster Tag. So, deshalb, Ja, würden Sie sich vorstellen, wo Sie sind, woher Sie kommen? ja, ich komme aus Indien, ich wohne in Nasik. Ich möchte mein Deutsch verbessern, deshalb nehme ich die Google Meet teil heute. Ich habe nicht verstanden, dass alle we have to prepare a document and then we have to read it around here. Is it like that? Eigentlich, das hängt von uns ab. Wir bekommen ein Thema und dann sollten wir über das Thema sprechen. Man kann ja vorbereiten, natürlich. Kein Problem. Ja. Ich habe die A2, ich lerne A2 Deutsch. Okay? Wenn Sie mir persönlich schreiben, dann kann ich das Thema im Voraus teilen. Okay? Kein Problem. Jeden Tag mitmachen hilft. Garantiert. Ein bisschen. Ja. Und wer ist heute noch neu? Wer ist neu hier noch? Otsioma? Sidebere, ich weiß nicht eigentlich, ob es richtig aussieht. Guten Tag. Guten Tag. Bitte stellen Sie sich vor, wo sind Sie? Woher Sie kommen? Guten Tag. Wo wohnen Sie? Wie Sie heißen? Ich komme aus Nigeria. Ich wohne in Nigeria auch. Ah, Sie wohnen in Nigeria. Oh, wunderbar. Das freut mich. Und was machen Sie? Lernen Sie auch Deutsch? Ja, ich lerne Deutsch. Okay. Und das über German Speakers Club haben Sie vielleicht im Internet irgendwo gesehen und wollen jetzt mitmachen. Okay, toll. Also jeden Tag eigentlich um 12 Uhr nach indischer Zeit. IST, Indian Time. Sie können mitmachen und
Ja, eine Stunde. Von 12 bis 13 Uhr. Mhm. Every day the session is for 1 hour from 12 to 13 o'clock Indian time. Das Thema heute ist dritte Welle. Aber die Schulen sind wieder geöffnet. Auch für Kinder. Ist das okay oder sollten wir ein bisschen noch warten? Das Thema ist Corona. Wie viel Deutsch haben Sie gelernt? A1, A2, B1, C1. Was haben Sie gemacht? Mein Niveau ist B1. Ah, sehr gut. Wunderbar. Dann können Sie gerne das richtig genießen. Ja, B1 ist, A2, B1 ist die richtige Zeit. Man sollte also damit beginnen. Jeden Tag, wenn man ein bisschen hört und ein bisschen versucht zu sprechen, kann man schaffen. Vielen lieben Dank, Freunde. Heute ist die Zeit ja schon um. Wir treffen morgen um 12 Uhr. Vielen Dank. Der Link bleibt gleich immer. Okay? Danke, Sir. Vielen Dank. Danke, Sir. Ja. Mein Sister has shining. Ja, bitte. Senden Sie das Thema etwas früher. Ja, ich versuche heute. Es tut mir leid. Ja, mache ich. Ich teile ein bisschen früher. Mache ich. Bitte schon.